Herzlich willkommen bei Legendäre Burgen und Dome. Wir freuen uns sehr, dass Sie heute den Weg zu uns gefunden haben, um gemeinsam in die Welt der steinernen Zeugen der Geschichte einzutauchen. Es ist uns eine Ehre, Sie auf dieser poetischen Reise zu begleiten. Inmitten der sanften Hügel des Kahlenberger Landes, dort, wo die Leine sich wie ein silbernes Band durch die Landschaft windet, erhebt sich ein Ort, der wie aus den Seiten eines vergessenen Märchenbuchs gefallen zu sein scheint. Wir schreiben das Jahr 1857. Es war ein strahlender Apriltag, der 39. Geburtstag der Königin Marie, als ihr Gemahl, König Georg V. von Hannover, ihr ein Geschenk versprach, das über die bloße Materie hinausging. Es war ein Versprechen aus Stein und Liebe, die Burg Marienburg. Die Geschichte der Burg Marienburg begann offiziell mit der Grundsteinlegung am 9. Oktober 1858 auf dem Gipfel des Marienbergs, der bis dahin als Rehberg bekannt war. Warum dieser Ort? Warum diese einsame Höhe in Pattensen bei Hannover? Es war die Sehnsucht nach Abgeschiedenheit, fernab des strengen Hofzeremoniells der Residenzstadt. Hier, auf dem Marienberg, sollte eine Sommerresidenz entstehen, die den Geist des Mittelalters atmet und doch den Komfort einer neuen Ära in sich trägt. Es war der Wunsch, eine Trutzburg gegen die Vergänglichkeit zu bauen, ein Symbol für die Beständigkeit des Hauses der Welfen in einer Zeit des politischen Umbruchs. Der Gründer dieses architektonischen Juwels, König Georg V., war ein Mann von tragischer Gestalt. Seit seiner Jugend blind, konnte er die Pracht, die er errichten ließ, niemals mit eigenen Augen sehen. Doch man sagt, seine Vision war klarer als die jener, die sehen konnten. Er sah die Burg mit seinen Händen durch filigrane Korkmodelle und mit seinem Herzen. An seiner Seite stand Königin Marie, die eigentliche Seele des Baus, deren ästhetisches Empfinden jeden Winkel des Schlosses prägte. Als Architekt wurde zunächst Konrad Wilhelm Haase berufen, ein Meister der neugotischen Baukunst. Er legte das Fundament für dieses Welfenschloss, doch im Laufe der Jahre übernahm sein Schüler Edwin Oppler die Leitung. Oppler, beseelt vom Geist der englischen Neugotik, verwandelte die Marienburg in das, was wir heute als Märchenschloss Deutschland par excellence bezeichnen. Er schuf Räume, die nicht nur zum Wohnen, sondern zum Träumen einluden. Die Nachfolger Georgs, allen voran Kronprinz Ernst August, trugen das schwere Erbe eines verlorenen Königreichs. Die Marienburg blieb über Generationen im Privatbesitz der Welfen, ein stilles Denkmal für die einstige Größe eines Hauses, das einst Könige von Großbritannien stellte. Bis in die heutige Zeit, zu Ernst August von Hannover, bleibt die Verbindung zwischen der Familie und diesem Berg ungebrochen, auch wenn die Mauern heute von neuen Geschichten erzählen. Wer sich der Burg nähert, erkennt sofort die Genialität der Marienburg-Architektur. Es handelt sich um eine neugotische Vierflügelanlage, die einen geschlossenen Innenhof umschließt. Ein Symbol für Schutz und Geborgenheit. Die Burg beherbergt stolze 130 Zimmer, von denen jedes einzelne ein Zeugnis höchster Handwerkskunst ist. Das Herzstück der Anlage ist der gewaltige Hauptturm, der 44 Meter in den Himmel ragt. Wer die 160 Stufen erklimmt, wird mit einem Marienburg-Aussichtspunkt belohnt, der seinesgleichen sucht, ein Panorama über das Leinetal, das dem Betrachter den Atem raubt. Doch die wahre Magie liegt im Detail. Die Marienburg-Innenbesichtigung offenbart den prunkvollen Rittersaal, dessen Deckenkonstruktion an die Rippengewölbe großer Kathedralen erinnert. Technisch war die Burg ihrer Zeit weit voraus. Während andere Schlösser noch unter der Kälte des Winters litten, wurde hier bereits eine Warmwasserheizung installiert. Die gusseisernen Säulen in den Prunkräumen waren nicht nur statische Notwendigkeit, sondern filigrane Kunstwerke der aufstrebenden Industrie. Die Bibliothek der Königin,
mit ihren meisterhaft geschnitzten Regalen aus Eichenholz gilt bis heute als einer der schönsten neugotischen Innenräume Europas. Es ist eine Harmonie aus Form und Funktion, die den Besucher in eine Welt versetzt, in der Perfektion keine Option, sondern Standard war. Kein Schloss dieser Größe kommt ohne die geheimnisvollen Schatten der Mythologie aus. Es heißt, der Marienberg sei seit Urzeiten die Heimat der Zwerge vom Marienberg. Königin Marie selbst war so fasziniert von dieser Vorstellung, dass sie den kleinen Sagengestalten an den Portalen der Burg Denkmäler setzen ließ. Diese kleinen Wächter sollten das Glück des Hauses bewahren. Eine weitere Legende rankt sich um das schmerzliche Ende der königlichen Ära. Als die Königin im Jahr 1867 die Burg verlassen musste, verlor eines der Pferde ihres sechsspännigen Wagens ein Hufeisen direkt am Burgtor. Dieses Hufeisen, das noch heute an der nordöstlichen Einfahrt prangt, gilt als Symbol für das gebrochene Glück und die unvollendete Geschichte. Man sagt, solange das Hufeisen dort hängt, wird die Seele der Königin immer wieder an diesen Ort zurückkehren, um über ihr geliebtes Heim zu wachen. In mondhellen Nächten, so flüstern die Einheimischen, könne man den fernen Klang von Kutschenrädern hören, die niemals ankommen. Die historische Bedeutung der Burg Marienburg ist untrennbar mit dem Schicksal des Königreichs Hannover verbunden. Sie ist nicht einfach nur ein Gebäude, sie ist ein Manifest des Widerstands. Nach der Annexion Hannovers durch Preußen im Jahr 1866 wurde die Burg zum letzten Refugium der königlichen Familie auf deutschem Boden. Hier lagerten einst die unschätzbaren Welfenschätze, darunter die Krone des Königreichs Hannover. Die dramatische Geschichte, wie diese Kronjuwelen heimlich an den preußischen Wachen vorbei nach England geschmuggelt wurden, liest sich wie ein historischer Thriller. Die Burg ist zudem ein einzigartiges Dokument der hannoverschen Architekturschule. In ihrer fast vollständig erhaltenen Innenausstattung bietet sie einen Einblick in das höfische Leben des 19. Jahrhunderts, der in dieser Geschlossenheit in Deutschland selten zu finden ist. Sie ist ein Monument der Romantik, ein steingewordenes Gedicht, das die Sehnsucht nach einer idealisierten Vergangenheit verkörpert. Heute steht die Burg an einer neuen Schwelle ihrer Geschichte. Die Marienburg aktuell erlebt eine Phase der Transformation. Seit Ende 2023 ist das Innere aufgrund umfassender Sanierungsmaßnahmen für die Öffentlichkeit vorerst geschlossen. Die Marienburg-Sanierung ist ein gewaltiges Projekt, das darauf abzielt, die durch Hausschwamm gefährdete Substanz für kommende Jahrhunderte zu sichern. Doch lassen Sie sich davon nicht abschrecken. Das Außengelände und der Blick auf die majestätische Fassade ziehen nach wie vor Fotografen und Romantiker an. Die Marienburg-Fotospots entlang des Berges bieten spektakuläre Perspektiven, besonders für eine Marienburg-Drohne-Aufnahme, die die volle Pracht des Ensembles aus der Vogelperspektive einfängt. Zudem hat die Burg als Drehort für internationale Produktionen wie die Erfolgsserie Maxton Hall neue Berühmtheit erlangt. Die Anfahrt Schloss Marienburg ist von Hannover aus in kurzer Zeit möglich. Und auch wenn man das Innere momentan nicht betreten kann, so bleibt die Aura dieses Ortes ungebrochen kraftvoll. Es ist ein Ort der Stille, des Staunens und der tiefen Ehrfurcht vor der Genialität unserer Vorfahren. Ein Muss für jeden, der die Marienburg-Führung in seinem Herzen bereits begonnen hat. Wir danken Ihnen von Herzen, dass Sie uns auf dieser Reise zum geheimnisvollsten Märchenschloss der Welfen begleitet haben. Wir hoffen, dieser Blick in die Tiefe der Geschichte hat Ihre Begeisterung für die architektonischen Wunder unserer Welt geweckt. Mehr Informationen über dieses beeindruckende Objekt, die genaue Adresse sowie den aktuellen Stand der Sanierungsarbeiten und Informationen zu eventuellen Sonderveranstaltungen finden Sie unter dem Link zur offiziellen Quelle
den wir für Sie in der Videobeschreibung hinterlegt haben.